Leute, guckt euch an. Wir waren gerade eben auf dem Wanderweg. Jetzt sind wir zurückgekommen und wir haben einen Vogelschwarm gesehen. Ich weiß jetzt nicht, wie die Vögel heißen. Du kannst es ja in die Kommentare schreiben. Und ein Zuschauer, Schrägstrich Onkel, wollte von mir, dass ich einmal Türkisch rede in einem Video. Ein ganzes Video auf Türkisch drehe. Das könnte ich vielleicht heute machen. Und Leute, ciao ciao von heute, von diesem Video. Lasst ein Abo da, like das Video und so ein Kram, ihr wisst schon alles. Ciao ciao!